Bei diesem wunderschönen Wetter, was gibt's Schöneres, als über den Bauernmarkt in Schweinfurt zu schlendern. Bei diesem Wetter macht die Stadt Schweinfurt richtig Spaß. Vom Markt in London zu laufen, bis zum neuen Eingangscenter. Für jeden ist etwas geboten, einfach nur zum Anschauen oder zum Hinsetzen und Kaffe trinken. Für jeden ist etwas da, wo ich Spaß bereit bin.